Hallihallo, mein Name ist Ruti. Ich bin mit dem Motorrad seit 2 Jahren in Südamerika unterwegs und heute gibt es was Besonderes, denn ich bin jetzt Team Quadlock und das ist ein echter Gamechanger für mich. Stichwort Wireless Charging auf dem Motorrad. Die haben mir einiges geschickt und ja, eine neue Hülle zum Beispiel. Ich habe ja das Quadlock-System schon und hier sieht man, hier steht es schon so aufgeplatzt und hier hinten, da fängt es an rauszubrechen. Ich habe das schon mit Superkleber geklebt, das hält auch soweit, aber irgendwann wird es halt nachgeben oder ganz rausbrechen. Ja, deswegen eine neue Hülle und auch so ein Ring, wo man das Handy dann so hinstellen kann. Super cool. Zwei neue Adapter, einmal für die Leiste oben an der Teneré und einmal so ein RAM-Mount-Ding. Und das hier, da ist meine Idee, dass ich das hinten an die Fernbedienung von der Drohne mache. Da muss ich mal gucken, ob das passt oder nicht. Und dann kann ich das immer so festmachen, weil jetzt ist es immer so, ich habe die nur so ganz locker drauf, also da kann ich immer nur so im Schritttempo fahren. Aber das wäre natürlich super cool. Und das Herzstück ist das hier, und zwar der Wireless Charger. Also das kann ich anschließen ans Bike und dann immer, wenn ich es anklicke, wird es automatisch mit induktiv geladen. Ja, und ich hatte in Brasilien schon massive Probleme, schon vorher mit Laden. Es wird dann immer Wasserschaden angezeigt, obwohl kein Wasserschaden ist und so. Und dann kann ich das Handy nicht laden. Dann hatte ich ein paar Tage manchmal kein Handy. Und es geht dann irgendwann immer und ich habe es auch reparieren lassen und jetzt ist es okay. Es macht aber trotzdem manchmal so, dass es dann oft langsam lädt und so weiter. Deswegen habe ich jetzt das. Super cool. Und es ist so, dass es immer Strom zieht, auch wenn es aus ist und so, das Bike. Immer minimal. Und das ist natürlich nicht so gut. Und deswegen gibt es diesen Adapter. Und den schließt man an die Batterie. Und nur wenn das über 12 Volt geht, das ist erst, wenn man das Bike startet, dann gibt er Strom. Und vorher unterbricht er den Strom. Und man kann da auch so mit so einem Schalter ist da dran. Ich weiß nicht, ob man dann auch, wenn man jetzt am Campingplatz ist, anmachen kann und dass man dann auch laden kann, wenn es aus ist, das Motorrad. Aber das werde ich alles gucken. Und eben wasserdicht. Das ist halt super geil. Aber dafür muss ich diesen Charger am Bike verkabeln und dafür muss ich das Bike auseinandernehmen. Dann schauen wir uns das mal an. So wie es aussieht, ist da jetzt ist das für einen USB-Anschluss, da ist keins für die Batterie dabei. Ich habe ja noch hier diesen Adapter, mal gucken, ob das da dabei ist. Aha. Hier für die Batterie und die andere Seite, das hier. Nehmen wir mal an, das kommt dann hier rein. Irgendwie so. So. Was haben wir hier? Nochmal Zip-Ties und eine Schutzkappe, auch geil. Und der Adapter. Was steht hier drauf? In Automodus wird dieses Gerät anbleiben, bis der Motor ausgeschaltet wird und die Batterie Spannung unter 12,5 Volt fällt. Ja, man kann hier On machen. Ich denke mal, wenn man On macht, das hoffe ich halt, wenn man On macht, dass es dann immer an ist und dass ich dann auch, jetzt muss ich halt immer die Zündung anmachen, das Kabel reinstecken
und das dann laden, aber dann ist halt immer auch das Licht und so und die Zündung halt an. So, man sieht es hier, das ist mein Quad-Lock. Ich habe es hier oben an dieser Querstange und ich lade es dann immer hier mit dem USB auf. Ja, und jetzt habe ich eben Wireless Charger, was viel cooler ist, und das muss dann über die Batterie hier verkabelt werden. Aber als erstes machen wir den richtigen Kopf dran. Das heißt, dieser Standard-Kopf wird abgemacht und da kommt dann der Wireless Charger drauf. Und das Praktische ist auch, da ist so das Ding direkt dabei. Und wie ihr vielleicht gesehen habt, habe ich bereits den Vibrationsdämpfer. Der schützt die Kamera des Telefons und der Wireless Charger geht problemlos auch mit dem Vibrationsdämpfer zu installieren. Der Sechskant, und ich habe das jetzt seit über 2 Jahren nicht aufgemacht, aber geht spielend leicht. So. So, jetzt muss ich die Sitzbank abmachen und gucke mal, verkabel das mal und gucke mal, ob das alles funktioniert, so wie ich das möchte. Ein kleiner Hinweis vielleicht noch. Hier macht man ja den Sitzbank auf. Mit einer Hand ist jetzt schwierig, schnappt es immer wieder ein. Aber was ich sagen wollte, wenn man dann, ich lasse den oft hier stecken und dann arbeite ich hier so dran und dann verbiegt sich hier der Schlüssel. Deswegen ist es immer gut, wenn man das dann direkt wieder rausnimmt. Weil, ja, der verbiegt sich sehr leicht. Also, man soll immer erst Plus abmachen und dann Minus. Und ja, ich werde es auch mal vielleicht hier jetzt rausnehmen. Ich habe die Batterie noch nie rausgenommen tatsächlich und da hängt halt der Sand von Sahara bis Atacama drin. So, ich weiß jetzt nicht, ob das nötig ist, aber ich werde auf jeden Fall mal hier nochmal Klebeband dran machen, dass das hier nicht irgendwie auf Metall kommen kann. So. Wenn es im Schraubenzieher nicht geht, bevor ich die Schraube total zerhuddel, probieren wir das mal. Und es geht spielend leicht. Also, angeschlossen hier, dann hier, ne, haben wir gesehen. Dann habe ich jetzt das einfach mal verkabelt, um zu gucken. Hier, ich musste die Scheibe abmachen. Also man hätte es vielleicht auch so reinfuddeln können, aber ich kann es hier auch mal sauber machen. Außerdem will ich später noch was anderes machen. Und hier reingesteckt. Und jetzt schauen wir mal. Zündung an. Ja, passiert nichts, aber ich habe es ja auch hier noch nicht angemacht. Wenn ich jetzt mal auf On mache. Aha, da hat es eben geblinkt. Hier hinten ist noch ein Schalter. Sieht man das? So ein Knopf. Da kann man auch, hier sieht man jetzt, es leuchtet jetzt blau. Weiß nicht, was das bedeutet, gucke ich gleich mal nach. Aus, an. Und jetzt fest und lädt. Kann man das sehen? 53 Minuten bis voll. Induktives Laden. Schnelles induktives Laden. Und jetzt müsste es aber auch, wenn ich jetzt das hier umstelle auf Auto, ich glaube, das ist dann diese 12 Volt Funktion. Jetzt ist es kein Laden mehr. Auf Off. Nichts. Aha, jetzt. Schnelles induktives Laden. Also wenn man, mach's mal wieder aus, wenn man sie anmacht, dann springt die Stromspannung über 12,5 Volt und dann lädt er automatisch. Vorher zieht er das nicht. Weil sonst ist es immer so, dass es ein bisschen an der Batterie zieht.
Ich weiß jetzt nicht, wie schlimm das gewesen wäre. Ich hatte ja noch nie Batterieprobleme. Aber ich will es nicht, dass es dazu kommt. Deswegen habe ich dieses Ding. Jetzt ist es halt so, hier ist der Kabelbaum von der Yamaha. Und das Kabel muss hier auch irgendwie durch. Ja? Das heißt, ich muss den Tank muss man, glaube ich, nicht ganz abnehmen, sondern zumindest anheben. Ich muss mal gucken, wie gut ich da rankomme. Hier alles abmachen und das Ding verkabeln. Also, jetzt sieht man es hier. Ja, ich würde es hier lang führen, hier drunter durch. Hier lang, dann geht es hier unten durch. So, mal schauen, wo das dann genau rauskommt. Kabelbinder, da steht in der Anleitung, man soll die Kabelbinder nicht zu fest schnallen, weil die sonst die Kabel kaputt machen. Also immer ein bisschen Spiel lassen und dann hier hoch. Man muss eben gucken, dass das beim Lenken oder so nicht stört. Ne? So, es wird schon dunkel. Aber also, ich habe dieses Kabel hier zusammen gemacht mit Kabelbindern und dann diese Lücke mit der Sicherung hier. Ich glaube, das ist okay. Da war vorher so ein Schlauch drin, so ein Benzinschlauch, den muss ich dann woanders hinpacken. Dann habe ich das hier so gemacht. Ich habe versucht, das nicht so straff zu machen. Das Einzige, was ich noch machen werde, ich werde es hier nochmal festkleben, glaube ich, so. Aber dann hier Kabelbinder, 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 Kabelbinder. Geht hier unten auf diesem Schlauch entlang. Kommt hier wieder raus. Kabelbinder. Jetzt habe ich es doch hier. Kann man sehen? Habe ich es doch innenrum gefühlt, weil ich da nicht wusste, wenn das Kabel hier außen lang läuft, wenn die Sachen direkt da drauf kommen, ob das dann irgendwie zerdrückt. Deswegen habe ich es jetzt hier innen dran gefühlt. Kabelbinder, Kabelbinder. Und dann geht es hier hoch. Da lang. Ja. Jetzt werde ich das alles noch ein bisschen straffer machen und dann wieder zusammenbauen. Ach so, und den Schalter, den habe ich hier unter diese Brücke gepackt. Ich glaube, das ist ganz gut. Das ist hier ein bisschen knapp, aber ich glaube, das kriegt man raus. Sonst muss man halt die Kabelbinder abmachen, wenn man den Luftfilter ran will. Aber ich glaube, das kann man dann so raushebeln. Und dann kommt man hier ganz gut in den Schalter, aber es ist nicht irgendwo im Weg. Ich glaube, das ist ganz gut. So, eine Seite habe ich zusammengebaut. Bei der anderen Seite, ihr kennt das ja, damit verweise ich auf mein Mendoza-Video. Ja, da habe ich ja einen Plastikbruch. Das hält soweit, aber immer wenn ich es auseinanderbaue, dann klebe ich es immer mal neu. Ich habe es jetzt mal gewaschen und jetzt werde ich hier den Kleber abfummeln und werde es neu kleben. Dann muss ich die andere Seite noch machen. Das ist so geklebt, weil da mein Ersatzschlauch drin ist. Mach die Scheiben ran jetzt noch und der Rest morgen und dann machen wir auch noch mal eine Probefahrt, wie das denn so ist mit dem Wireless Charging. Und das ist echt ein Gamechanger. Ein paar Tage später. Ja, die zweite Sache, die ich ausprobieren möchte, ist Quadlock an meine Drohnenfernbedienung zu befestigen. Denn es war bisher immer so, ich habe hier diese von meinem selbst gebastelten Tankrucksack, da habe ich die immer hier so draufgelegt, die Fernbedienung, und dann hier so eingeklemmt. Aber ihr seht, das ist halt nicht, da kannst du halt nur ganz langsam fahren und auch keine Schräglage oder so oder wenig, weil sonst fällt die Fernbedienung runter und da ist ja auch das Handy eingespannt, das willst du nicht, dass die runterfährt. Deswegen, ja, ich habe ja diese Follow-Me-Funktion an der Drohne, also sie könnte mir so hinterher fliegen. Es funktioniert so nicht so gut, wie man sich das vorstellt, aber es funktioniert einigermaßen. Aber es wäre halt cool, wenn das irgendwie safe fest wäre. Deswegen habe ich mir jetzt hier noch extra Halterung bestellt. Also hier mit so einem Ball-Mount, also mit so einem Ram-Mount hat das diese Kugeln und ich habe das ja hier schon dran und da habe ich immer meine 360-Grad-Kamera, den Stick dran. Und da habe ich das jetzt hier mal eingeklemmt, also ich könnte es quasi hier hin machen und hätte dann hier die Fernbedienung drauf. Ja, man könnte es auch hier drin machen, aber dann kann man halt, da muss man so weit greifen, um die Fernbedienung vielleicht, also das werde ich mal ausprobieren. Ich habe mir eine Klebehalterung bestellt, das kann man auch für Handys machen, wenn man ein Handy hat, ein ganz seltenes, wo die keine Hüllen für haben. Ja, dann kann man sich einfach das bestellen und es klebt man hinten drauf und ihr wisst es von den GoPro Klebern, das hält halt. Ich habe das an meinem Helm kleben seit 3 Jahren oder so und das habe ich nicht einmal, das ist nicht ein bisschen lose oder so, also es klebt echt sehr gut. Deswegen hier Fensterreiniger, ich sage ja immer, es ist immer gut Fensterreiniger zu haben, auch um Helm zu putzen und Motorrad und so, du machst halt alles fettfrei. Deswegen habe ich hier schon geputzt. Meine Fernbedienung von meiner Drohne und da klebe ich das jetzt so drauf. Es ist Gott sei Dank relativ ebenerdig
Und dann, ich habe das schon mal so hingehalten, das sollte dann passen, um das da drauf zu machen. Das werde ich mal probieren, ob das funktioniert. Das wäre ja richtig cool. Ja, und ich kann es hier jetzt noch so schwenken, brauche ich eigentlich nicht. Aber ich habe jetzt hier die Lenkradschloss drin, hätte ich beinahe gesagt. Aber ja, so könnte man das machen. Kann man dann hier wieder losmachen. Aber man kann es auch wahrscheinlich hier könnte man es auch hinmachen. Jetzt sieht man, lädt da. Steht hier 1 Stunde 48 bis voll. Ja, ich hatte es ja schon gesagt, ich hatte Probleme irgendwann, ja, in Patagonien da rumgefahren. Irgendwann hat das Handy immer Wasserschaden angezeigt, auch wenn es nicht nass war. Das ist ein relativ häufiger Fehler auch von Samsung Galaxy Handys. Das ist halt kacke, wenn du auf dem Bike dann mit USB-Kabel laden musst und das dein Navigationsgerät ist. Und deswegen induktives Laden ist halt super cool. Dann bist du dieses Kabelzeug los. Man braucht auch nicht immer morgens Kabel dran, mal Kabel ab, sondern man steckt es dran und es lädt automatisch. Mein Akku ist jetzt auch nicht mehr der fitteste. Hatte ich es dann oft, dass mein Handy dann unterwegs leer gegangen ist und dann hatte ich kein Kabel dabei. Und daran brauche ich jetzt nicht mehr zu denken. Es ist automatisch immer da. Ich kann immer laden oder auch hier in Venezuela. Strom fällt aus, steckst du einfach ans Bike, ist gut. Jetzt musste ich immer die Zündung anmachen und es hat dann halt geleuchtet, das Bike. Das war jetzt auch nicht so toll. So ist es alles viel, viel geiler. Und deswegen bin ich so froh, dass wir jetzt eine Kooperation haben, Quadlock und ich. Und dass sie mich jetzt supporten auf meiner Reise. In der Videobeschreibung gibt es wie immer meinen Blogartikel dazu. Da sind die Produkte von Quadlock aufgelistet. Könnt ihr euch gerne anschauen. Wie gesagt, ich bin das auch schon gefahren, bevor sie mich gesponsert haben. Und war sehr, sehr, sehr zufrieden. Viel zufriedener als mit der Halterung, die ich vorher hatte. Verlinke ich auch gerne nochmal das Albanien-Video. Und ich kann das nur empfehlen. Das ist super, super cool. Super safe. Und jetzt auch noch mit Wireless Charging. Ja, ich bin sehr, sehr happy im Moment. Und ja, das Verkabeln, das hat jetzt bei mir ewig gedauert, aber mit einer Stunde ist man fertig. Das sah natürlich krass aus mit Tank abbauen und so, aber ihr wisst, wenn ich's kann, kriegt's jeder hin. Wenn ihr euch das nicht zutraut mit dem Tank abbauen, das gibt's natürlich auch, habt ihr ja gesehen, da sind USB-Kabel dabei, kann man einfach das Ding auch an die USB-Steckdose stecken. Ich wollte das eben vermeiden, weil sonst hast du ja wieder das Wasserproblem. Wenn du keine wasserdichte USB-Steckdose hast und ich benutze die ganz normale Standardsteckdose der Tenere. Deswegen, jetzt habe ich eine Steckdose frei und es ist direkt an die Batterie angeschlossen. Das war's von der Quadlock Front Handyhalterung. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Lasst ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Freue ich mich. Bis dahin. Auf Wiedersehen. Euer Ruti.